hier gerade stört, hier, genau. So lassen? Was ist los? Das sieht nicht mehr viel. Die schon automatisch. Voll echt schwierig. Ja, ja, das ist wirklich so. Da hinten, hier Ah, riecht noch gegenüber, neu. hier Ja, gegenüber ne? habe ich noch einen. Habe ich gehört. zersägt. Da ist ein Holzfäller ist da. Ja, aber das ist der einzige, den ich sonst noch gesehen habe. Ja. Okay. Aber gerne. Einmal.
Machst du ohne Karabiner? Normal. Filet, ne? Ah. Kleine oder Rinderfilet? Ziehen wir in der Pfanne immer ein bisschen nach. Die aber schnell mit den Kartoffeln, ne? Nochmal so schön auf das Trennen. Das war einer, aber der ist echt. Ja, die ist reingeschickt.
muss ja alle mal alles hier begradigen. Alles ein bisschen abdecken, das muss nicht sitzen. Beim nächsten Regen ist alles wieder eben. Ich mache hier noch mal ein bisschen was, damit du ein bisschen gerade bist. Besser? Sehr gut. Das meinst du, dass das Fett auf einer Seite nur läuft? Ich glaube, das ist immer noch so ein bisschen. Mit Quark noch. Echt lang. Ich glaube, so am meisten Zeit. Und dann noch hier diese Stöckerführung, 2 Grad. Stöcki. 4 Grad Stöcker. Für